Der Wahlkreis Leipzig-Land 1 ist ein Landtagswahlkreis in Sachsen. Er umfasst die Städte Borna, Frohburg, Gaithain, Kitzscher, Korenselles und Regisbreitschingen sowie die Gemeinden Nassdorf und Neukiritsch und damit einen Teil des Landkreises Leipzig. Bei der letzten Landtagswahl waren 52.618 Einwohner wahlberechtigt. Zu den Wahlen 1994 bis 2009 trug der Wahlkreis den Namen Leipziger Land 1 und hatte die Wahlkreis Nummer 23. Zur Landtagswahl 2014 wurde der Name an die in der Kreisreform 2008 geänderten Landkreise angepasst. Der Wahlkreis behielt aber seine Nummer. Wahlergebnisse Amtliches Endergebnis der Landtagswahl am 31. August 2014 Im Wahlkreis 23 Leipzig-Land 1 Amtliches Endergebnis der Landtagswahl am 30. August 2009 Im Wahlkreis 23 Leipziger Land 1 Amtliches Endergebnis der Landtagswahl am 19. September 2004 Im Wahlkreis 23 Leipziger Land 1 Amtliches Endergebnis der Landtagswahl am 19. September 1999 Im Wahlkreis 23 Leipziger Land 1 Amtliches Endergebnis der Landtagswahl am 11. September 1994 Im Wahlkreis 23 Leipziger Land 1 Bisherige Abgeordnete Direkt gewählte Abgeordnete des Wahlkreises Leipzig-Land 1 und seiner Vorgänger waren Landtagswahlen 1990-2014 Die Ergebnisse der Landtagswahlen seit 1990 im Gebiet des heutigen Wahlkreises Leipzig-Land 1 waren Amtliches Endergebnis der Landtagswahlen Amtliches Endergebnis der Landtagswahlen Amtliches Endergebnis der Landtagswahlen Amtliches Endergebnis der Landtagswahlen